Ich hab em Fränki Lechzart, weil der wollt em hundertprozentig das Signal können im Arsch stecken. Und dabei hab ich aber em Fränki noch net einmal gesagt, dass mer eh a Klick gehabt haben, weil ich hab auf einer Tafel gelesen, dass ab Montag ein Schienenersatzverkehr nach Payerbach eingeführt wird, wegen Gleisbauarbeiten und so, ne? Das ist übrigens auch nicht schlecht. Ja? Da kaufst du ein teures Bahnticket, damit du von der Straße wegkommst und dass du ein bissel was für die Umwelt tust, und dann fährst du mit dem Autobus nach Payerbach. Schnell, direkt und bequem. Wir sind da vis-à-vis vom Bahnhof in so ein Café gegangen, weil wir haben sich gedacht, wenn wir schon mit dem Zug fahren, können wir uns aussaufen auch. Und die Hütte war bummvoll. Wahrscheinlich wollten die auch alle zum Jakobikirchtag nach Payerbach und müssen da jetzt eine Stunde warten. Und ich glaub sogar, dass der Wirt eine Vereinbarung mit der ÖBB gehabt hat, dass die absichtlich so einen Arschfahrplan machen, damit er mehr Geschäft macht. Und ich hab in der Stunde hab ich mir Notizen über unsere Reise gemacht, dass ich ja nichts vergiss, weil mir war damals schon klar, dass ich irgendwann einmal eine Geschichte drüber schreib. Und der Fränki hat dabei einen Songtext von City of New Orleans auf ein ÖBB-Liedl umgeschrieben.